Liebe mich so, wie du bist, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Blut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Liebe mich so, wie du bist. Ich kenne dein Elend, die Kämpfe und Drangsale deiner Seele, die Schwächen deines Leibes. Ich weiß auch um deine Feigheit, deine Sünden. Dennoch sage ich dir, gib mir dein Herz, liebe mich so, wie du bist. Wenn du darauf wartest, ein Engel zu werden, um dich der Liebe hinzugeben, wirst du mich nie lieben. Selbst wenn du noch oft in jene Sünden zurückfällst, die du nicht mehr begehen möchtest, selbst wenn du in der Erfüllung deiner Pflichten und in der Übung der Tugenden feige bist, so erlaube ich dir doch nicht, mich nicht zu lieben. Liebe mich so, wie du bist, in jedem Augenblick und in welcher Situation du dich auch befindest. Im Eifer oder in der Trockenheit, in der Treue oder in der Untreue. Liebe mich so, wie du bist. Ich will die Liebe deines armen Herzens. Denn wenn du wartest, bis du vollkommen bist, wirst du mich nie lieben. Könnte ich denn nicht aus jedem Sandkörnchen einen von Reinheit, Edelmut und Liebe strahlenden Seraph machen? Könnte ich nicht durch eine einzige Willensäußerung Tausende von Heiligen aus dem Nichts erstehen lassen, die tausendfach vollkommener und liebender wären als jene, die ich bereits erschaffen habe? Bin ich nicht der Allmächtige? Und wenn es mir gefällt, diese wunderbaren Wesen für immer im Nichts zu lassen, um die armselige Liebe deines Herzens vorzuziehen. Mein Kind, lass mich dich lieben. Ich will dein Herz. Sicherlich werde ich dich mit der Zeit umwandeln, doch unterdessen liebe ich dich, wie du bist. Und ich wünsche, dass du es ebenso machst. Ich will aus den Untiefen deines Elends deine Liebe aufsteigen sehen. Ich hebe in dir auch deine Schwächen. Ich liebe die Liebe der Armen und ich will, dass von den Elenden unaufhörlich der Ruf emporsteigt. Herr, ich liebe dich. Ich will einzig und allein den Gesang deines Herzens. Was brauche ich deine Weisheit und deine Talente? Ich fordere von dir keine Tugenden. Und wenn ich dir solche geben sollte, du bist so schwach, dass sie schon bald deine Eigenliebe nähren würden. Kümmere dich also nicht darum. Ich hätte dich zu großen Dingen bestimmen können. Nein, du wirst der unnütze Knecht sein und ich werde dir sogar das Wenige, das du hast, nehmen, weil ich dich nur für die Liebe geschaffen habe. Liebe, die Liebe wird dich alles Übrige tun lassen. Ohne dass du daran denkst, trachte einzig und allein danach, den gegenwärtigen Augenblick mit deiner Liebe zu füllen. Heute stehe ich wie ein Bettler an der Tür deines Herzens, ich, der König der Könige.
Ich klopfe an und warte. Beeile dich, mir zu öffnen. Berufe dich nicht auf dein Elend, deine Armut, denn wenn du deine Armseligkeit vollkommen kennen würdest, so würdest du vor Schmerzen sterben. Was einzig mein Herz verwunden könnte, wäre zu sehen, dass du an mir zweifelst und es an Vertrauen zu mir fehlen lässt. Ich will, dass du Tag und Nacht zu jeder Stunde an mich denkst. Und ich will, dass du auch die unbedeutendste Handlung aus keinem anderen Motiv als der Liebe tust. Wenn du zu leiden haben wirst, werde ich dir die Kraft dazu geben. Du hast mir deine Liebe geschenkt und ich werde dir eine Kraft zum Lieben schenken, die weit über das hinausgeht, was du dir wünschen könntest. Aber denke daran, liebe mich so, wie du bist. Ich habe dir meine Mutter gegeben. Lasse alles, gar alles, durch ihr so reines Herz hindurchgehen. Warte nicht darauf, heilig zu sein, um dich der Liebe hinzugeben, denn dann würdest du mich nie lieben. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.